Obwohl es eigentlich sonst besser geht. Was bei den Leuten sind, alle verfüttert, wie die? Warum nicht? Richtung Hannover zwischen dem Dreieck Weißrode und Berghof 13 Kilometer Stocken und 40 Minuten Zeitverlust. Dann in der Gegenrichtung A7 Hannover Richtung Hamburg zwischen Berghof und dem Dreieck Walsrode 8 Kilometer Stau und 50 Minuten Zeitverlust. A31 Richtung Wehr zwischen Werder und dem Emstunnel 2 Kilometer Stau und 10 Minuten Zeitverlust. Dann die B83 Höxter Richtung Hameln ist zwischen Bodenwerder, Nordumgehung. 50 Gebiete Das Wetter am Abend trocken, nachts klar bei 9 Grad. Gib den Schlüssel krass. Die Bürger in Deutschland sollen rund 200 US-Spionen als Diplomaten getarnt arbeiten. Sie belauschen laut dem Spiegel auch deutsche Bürger. Das Magazin Ja, es gibt aber nur am Donnerstag. Ja, und? Ich habe schon angefangen, deinen Sport, deine Musik umzulegen. Jetzt musst du mal alles andere können auch alleine klären. Ja, dann mach ich dann Montag oder was? Ja. Aber nicht den Donnerstag. Nein. Yeah. Ja, Spritzpistole. Was ist eine Spritzpistole? Nein, cool, Wasserpistolen. Was ist das denn nochmal passiert? Und wo ist meine Wasserpistole? Du warst dran. Ich habe mich erfahren lassen, vor 4 Wochen bei der Schneiderin, die waren gestern wieder mal nicht da. Ne? Die alles noch hinkriegen können. Hast du das geschafft?